Untersuchen die noch Darsteller für das Theater? Aha. Und wie kommst du jetzt auf... Die Schöne und das Biest. Klar kenne ich die Geschichte. Hab dich! Ah, jetzt verstehe ich. Ja, spielen tut's ja sowieso gerne. Jetzt hat's gerade hier den Schuhschrank gefangen. Warte mal. Hättest du Lust, bei einem Theaterstück mitzuspielen? Ja? Geht's um Cowboys? Nee, aber ich glaube, das ist trotzdem was für dich. Okay, erzähl mal. Du Inge, lass uns gleich noch mal weiter telefonieren. Ja, genau. Bis gleich. Tschüss. Mal schauen. Ruhig. Ruhig, ganz ruhig. Was haben wir denn? Was für ein bockiger Wildschrank. Ah, hier. Die Schöne und das Biest. So, komm her. Das wird dir gefallen. Da geht's um ein schönes Mädchen namens Belle, die im Schloss eines finsteren Biestes leben muss. Sie verliebt sich in das Biest und befreit es von seinem Fluch. Finsteres Biest? Mit eigenem Schloss? Zum Verlieben? Erzähl! Erzähl schon, Trude, los! Mach schon! Erzähl! Mach schon! Und seit dieser Zeit leben die schöne Belle und das vom Fluch erlöste Biest glücklich und zufrieden auf dem Schloss. Und wenn sie nicht gestorben sind, dann leben sie noch heute. Ich will da mitspielen. Ich will da unbedingt mitspielen. Ja, klasse. Das habe ich mir gedacht. Ist dir ja fast auf den Leib geschrieben. Ich will da mitspielen. Aber wie? Wie kann ich da mitspielen? Naja, morgen Nachmittag ist ein Vorsprechen im Theater, wo jeder auf der Bühne mal was vorspielen kann. Ah, mhm. Nein, bitte hab keine Angst, liebe Belle. Ich werde dir nichts zuleide tun. Und wenn mein Antlitz dich erschaudern lässt, werde ich es verbergen vor was dir. Was machst du denn noch? Ich muss doch noch mein Kostüm anziehen. Kostüm? Was denn für ein Kostüm? Ja, vielen Dank. Wir melden uns dann bei Ihnen. Sie können dann gleich den Nächsten auf die Bühne bitten. Der Nächste ist dran. Ich sag Bescheid. Kommst du? Es geht los. Okay, sofort. Und jetzt willst du... Bell spielen. Wünsch mir viel Glück. Viel Glück. Danke. Nein, Vater, sprecht nicht weiter. Ich werde euer Versprechen einlösen, das ihr dem Biest gegeben habt. Lasst mich nur getrost... Aber das ist doch jetzt der Text der Belle. Du sprichst jetzt für die Rolle der Belle vor? Ja. Lasst mich nur getrost zum Schloss reiten, denn ich, die Belle, spüre, dass das Biest mir nichts anhaben wird. Ich hab's in seinen Augen gesehen. Es hat ein gutes Herz. Danke, reicht. Naja, um ehrlich zu sein, wir haben uns die Belle anders vorgestellt. Aha. Was allerdings die Rolle des Biestes angeht, da sehe ich schon Möglichkeiten. Wieso? Ach, wegen dem Fell. Mir hat mal jemand gesagt, im Theater tut man nur so, als ob. Ja, schon, aber... Und ich will hier so tun, als ob ich die Belle wäre. Außerdem geht es ja in der Geschichte auch darum, dass es egal ist, wie man aussieht. Ja, sicher. Aber... Die Rolle des Biestes, die ist doch... Bell oder nix? Dann nix. Könntest du bitte gleich die Nächste auf die Bühne schicken? Danke. Und Cowboy? Braucht ihr noch einen Cowboy? Danke. Die Nächste soll kommen. So, mein Schatz, komm, du bist dran. Hier, kannst du haben. Menno. Soll ich dir mal was sagen? Ja, ich weiß. Ich sehe nicht so aus wie die Belle und ich habe zu viele Haare und bin... Du warst gut. Hä? Du warst richtig gut. Hä? Echt? Ja. Wann hast du denn den ganzen Text gelernt und geübt, dich so zu bewegen? Habe ich gar nicht mitbekommen. Als du auf der Arbeit warst, da hatte ich doch Zeit, vor dem Spiegel zu üben. Haben wir jetzt noch Bewerber da draußen? Was ist denn da los? Dir soll es gut ergehen in meinem Schloss, was von nun an dein Zuhause sein soll. Jetzt macht jeder, was er will. Und wenn mein Antlitz dich erschaudern lässt, werde ich es verbergen vor dir. Raus. Ich hätte auch den Hirten spielen sollen. Was?
Damals beim Krippenspiel musste ich immer den Engel spielen. Jedes Jahr. Dabei wäre ich so ein Spitzenhirte gewesen. Kommt, ihr lieben Schäflein, lasset uns nun gehen gen Bethlehem und die Geschichte sehen, die da geschehen ist. Ui. Ganz schön gut. Oh, meine tapfere, schöne Belle, ich verdanke dir mein Leben. Lass mich nur getrost zum Schloss reiten, denn ich spüre, dass... denn ich spüre, dass... Dass das Biest mir nichts anhaben wird. Dass das Biest mir nichts anhaben wird. Ich hab's in seinen Augen gesehen. Es hat ein gutes Herz.